Leute zum Happy Slice Bustour Tag 2. Ja, wir sind in München. Es wird wieder so wie gestern. Du hast sogar das Gleiche wie gestern an. Nee, ich habe ein anderes Shirt. Hast du, aber hast auch die gleiche Unterwäsche. Lisa ist wieder dabei. Nee, ich war gestern nicht dabei. Lisa war gestern schon dabei, aber sie war gestern nicht dabei. Hi, ich bin Lisa. Ich habe gerade ultra Brezel im Mund und ich bin heute dabei. Da geht jetzt rein, guckt euch den an. Niki lernen jetzt. Ich kann das schon. Hast du schon mal gemacht? Nee, vom Zugucken. Okay. Der macht das tatsächlich zum zweiten Mal. Ja, das ist auch so. Wir machen das auch. By the way, auch Fritz Meinecke. Wie viel ist deine Narbe wert? Okay. Wir hatten beide den gleichen Schlüssel beim Bruch. Ich habe mich entschieden, ohne Operation. Ist nicht ganz so stabil, aber das ist auch ein dickes Ding. Aber mein Schlüsselbein war achtmal gebrochen. Aber jetzt zu zwei. Okay, gut, ja dann. Ja, Fazit war scheiße. Wir gehen jetzt skydiven in diesem Indoor-Kanal. Niki, deine Meinung? Ich kann dich nicht mehr hören! Max! So, wir gehen jetzt hier rein in diesen Windkanal und dann schweben wir so. Wie? So. Wie schweben wir? So. Okay. Du schwebst, ohne Witz, du schwebst ganz schön arschbetont. Aber ich habe auch, ganz ehrlich jetzt, ich habe wirklich so ein bisschen Ass. Ich habe ein bisschen zu viel Fett am Ass. Haben mich auch schon viele Girls darum beneidet. Ich habe so ein bisschen juicy Ass. Ist jetzt wirklich kein Witz. Wie fanden die Adi Jungs? Adis Technik ist witzigerweise sehr arschbetont gewesen. Arschbetont? Was sagst du, Max? Er hat gedappt. Ja. Das reicht erstmal. Ja. Leute, Surfen ist vorbei und Windkanal. Ich bin tatsächlich ein bisschen abgefuckt, weil ich mit Abstand der Schlechteste im Windkanal war. Deine Meinung? Überhaupt nicht. Du warst sensationell. Hör doch auf. Nee, ich war hochgeflogen. Ja, weil der mich hochgezogen hat. Aus mit der Brille, guck mal hier, Abdrücke. Ich seh aus, als hätte ich gesoffen. Nee, ich bin wirklich ein bisschen abgefuckt. Ich muss jetzt kurz 20 Minuten abgefuckt sein und dann gehe ich wieder rein. Ich weiß nicht, ich habe gegen den Jochen Schweizer gesagt, du darfst nicht gegen den Wind ankämpfen. Und ich habe gegen den Wind angekämpft. Du hast keine Chance gegen den Wind. Und ich habe dagegen angekämpft. Das war mein großer Fehler. Knossi hat es gekonnt, als würde er das jeden Tag machen. Nächstes Mal wird besser. Ich weiß nicht, was jetzt passiert. Hi, ich bin Marvin TSP. Wie ich auch vorhin schon gesagt habe, bin der Beweis, dass nicht alle Schwarzen Großen haben. Bitte Videobeweis. Warte, halt mal kurz. Ich bin Anna und komme aus dem Allgäu und mag Kühe. Bin selber eine Kuh. Ich bin die Lara. Ja. Ey, krasse Vorstellung bis jetzt. Krasseste. Top 3, würde ich sagen. Hallo, ich bin Adi und das ist mein Vlog. Okay. Kennt mich jemand? Freut mich, Adi. Danke. Danke. Ey, Digga, wir sind hier bei irgendeiner Schule und es sind so viele Menschen hier. Hallo, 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 was geht? Wie ist die Pizza? Nice. Du hast noch nicht probiert. Ich weiß. Nice. Lara, du hast es sehr, sehr gut. Das ist Adis Vlog. Ja, Adis Dafür, Vlog. dass die 2 Meter große, längere Beine haben, hast du das echt top gemacht. Vielen lieben Dank. Aber schau dir mal das Lass dir Video nichts an. sagen, weil Naja, also sie ist einfach fast auf die Straße gefahren. Warte. Ja. So doof. Wir haben hier das Rennen der 3 TikTok-Stars. Seid ihr bereit, München? Ja! 2, 1, go! Okay, Entschuldigung, erstmal aus. Löwe? Oh, wir haben beide Kopf auf Smoke-Mode. Ah, komm doch mal! Crazy. Wir dürfen die Finger den Kopf geben. Die erste Stange steht und Adi ist los. Löwe! Let's go! Let's go! Los! Was sagen Sie zu dieser Glanzleistung? Das war ja mal wieder richtig easy. Was machen die beiden eigentlich? TikToker wieder. Ja. Können nichts außer TikTok. Ich habe mir den Exo so hingelegt, dass ich komme. Das war krank. Mir ist es instant aufgefallen, weil beide anderen es komplett verkackt haben. Einmal Applaus für Django! Yeah! Du bist jetzt eine etwas andere Route zurückgefahren. Ja, das war scheiße einfach. Habt ihr zugemacht vorne? Ja. Ich hab das nicht gefunden, ich wusste, dass es oben ist. Und das wusste er, weil er das Feuer auf hatte. Oh, was Ich zeig das nochmal. Ich zeig das nochmal. Wirklich. Ich hab den so hingelegt, extra so. Da komme ich so, mach so. Zack. Hast du echt? Wirklich, hat er wirklich, hat er wirklich. Das kommt auch richtig gut mit einer Pizza drin tatsächlich. Und hier kommt eine halbe Stunde geübt, die Charisma. Got your hand on my neck in the passenger seat. Hey, okay. Kinda hurts 'cause it burns from the day at the beach. Be the heads in the beds, motherfucker in the shit. Arne. Where you looking at me makes me feel like a freak. And I kinda like the way you mess me up. I Come, my head is come, going unscrew, unscrew. Now I'm gonna let you. It's the moment that I met you. I was feeling like, oh my. Come through. Since the moment that I met you. Since the moment that I met you. I was feeling like, oh my. What the fuck? Ich mach Backflip. Okay. Ja, sicher. Oh. Ja, das Bier, ja, das schmeckt halt immer gleich schön. So schön, so schön. Leute, die Happy Slice Tour ist vorbei. Es war richtig geil. Und jetzt gehen wir noch auf die Wiesen. Juhu. Mit dieser Frau. Ja, Oktober. Hey, Digga, heute doppelte Frauenbegleitung. Ist das krass? Ja, eigentlich muss einer rechts, einer links laufen. Mann. Maximalen Riss, deswegen. Ja, könnt ihr mal so tun, als hätte ich Riss, bitte. Okay. Ja, das sind jetzt so deine Mädels so. Du hast uns beide abgeschleppt gerade so. Premium Rizzler, sage ich. Nee, wir gehen mit dem Happy Slice Team noch ein bisschen feiern. Waren coole Tage. Ich werde noch ein bisschen was filmen, aber auch nicht mehr so viel. Aber guckt euch das Wetter einfach an. Insane, Digga. Oh! Mit Augen zu, Digga. Ja, war zu schnell, war zu schnell. Er war mir zu schnell. Bro. Cut, cut, flip. Es ist mal wieder der Morgen danach. Ich bin hier mit Paul Omuk. Wir sitzen an der Isar. Ja. Well, this there is the Isar. Wir waren gestern noch mal auf dem Oktoberfest, war sehr, sehr geil. An dieser Stelle wirklich big Dankeschön an Max und Knossi für die Einladung zur Happy Slice Tour. Happy Life, Happy Slice oder irgendwie so. Happy Slice, Happy Life. War sehr, sehr geil. Vielen Dank für die Einladung. Geisteskrank viele Bilder gemacht. Küsse gehen raus an alle, die dabei waren. Hat sehr, sehr viel Spaß gemacht. Ich bin komplett durch. Es geht zurück in die Schweiz. Dieses Wochenende sind die Bundesstreamer-Spiele. Dann noch Food Challenge. Das heißt, es steht einiges an. Lasst ein Like da, wenn euch der Vlog gefallen hat. Paul hat das letzte Wort. Tschüss.